bleibt immer gleich. Los geht's! Keine Munition verschwenden. So viel dazu. Und somit grüß di bei Fallout 4. Wir sind da in Sanctuary. Ich will da heute was zeigen. Und zwar, wir müssen da jetzt einmal in Richtung Wald hinauf. Wie du siehst, eigentlich hab ich die Mod außergenommen mit mehr tragen können, aber das sollte sich im Laufe der Zeit, während wir nun spielen, in Luft auflösen. Ich hab jetzt ein paar Veränderungen vorgenommen, das wirst du aber alles im Laufe der Zeit sehen. Und wir spazieren jetzt da in Richtung Wald mit unserer guten Ada. Weil ich habe eine Mod runtergeladen, die möchte ich mal probieren. Genau, mehr will ich dazu nicht sagen. Den Rest wirst du dann in den kommenden Minuten sehen oder auch nicht sehen, je nachdem, wie sich die Ereignisse in Kürze zutragen werden. Was haben wir da? Worüber? Achso, bin über Knochen drüber gestolpert. Naja. Und zwar, mal schauen, ob da irgendwas respawnt hat. Na bitte. Jawohl, so soll das sein. Ein Kronkorken. Schön. Und zwar, wir müssen. Warte mal, wie hab ich denn das gelesen? Ja, du weißt eh, wie das ist, hörst, wenn man keine Englischkenntnisse hat, gell? Warte mal, da müsste irgendwo etwas Explodiertes herumliegen. Ein explodiertes Behälterlein oder Sonstiges. So soll es sein. Irgendwo beim Lift. Oder müssen wir dafür in den Wald hinab? Na, schauen wir mal. Wir haben ja Zeit. Wir haben ja Zeit. Das Ganze. Das ganze Let's Play wird eine Zeitl hingehen. Also von dem her können wir uns da auch die Zeit nehmen. Wo ist das? Ist das da vielleicht? Kuckuck. Na, nicht da. Oder müssen wir hinunter, was natürlich auch sein kann. Nö, da liegt nix, da liegt auch nix. Da ist nix. Ich weiß nicht genau noch, was wir suchen. Aber ich weiß ungefähr, was drinnen sein sollte. Naja. Gell, Ada, du kannst mir nicht helfen, mein kleine Schnapsdrossel. Nö. Nö. Warte mal. Oder hab ich das schon wieder vergessen? Das kann natürlich auch sein. Ich hab ja momentan auch ein Hirn, das ist sensationell. Ich lies was. Es ist erstaunlich, wie viel wir hier draußen noch zu entdecken haben. Ja, Ada, ich weiß, ich weiß. Allerdings werden wir in Kürze einmal in Begleiter austauschen. Mit der Ada sind wir ja wie du siehst, sehr weit gekommen. Und haben auch ziemlich viel erleben dürfen mittlerweile schon. Allerdings brauchen wir mal einen neuen Begleiter, damit wir in der Story ein bissel was weiterkriegen. Genau. Keine Ahnung, wo das jetzt liegt. Was liegt, das biegt. Vielleicht ist unten im Vault selber zum Finden. Naja. Schauen wir einfach mal runter. Ach so, da muss ich ja in Vault Lift den Lift da einschalten. Aufzugsknopf, genau. Ja gut. Dann nochmal da hinunter, wo alles begann. Aber siehst, jetzt, wo wir da herunten sind, könnten wir den Kryolator mitnehmen. Ich mein, gut, das ist ja Scheißwaffen, braucht man nicht reden. Aber zu sowas haben wir noch nie na gesagt, ne? Nein? Nicht wahr? Da müsste was. Nein, da ist nix respawned. Und da liegt jetzt aber auch nicht nix, nach was ich suchen tät. Okay. Dieser Bereich könnte auch einem andauernden schweren Angriff standhalten. Beeindruckend. Okay, aber dein Satz im letzten Video, ich glaub im letzten Video, der hat mir irrsinnig gut gefallen. Oh. Seltsam. Meine Audiosensoren empfangen hier fast nichts. Ja, und wenn du mal was hörst, Ada, dann war's nur ein Furz von mir. Warte mal, was ist denn da hinten? Nix. Nix, nix, nix. Dieser Ort ist ziemlich sauber. Nicht ganz, meine Kleine. Das war er nicht, das war er nicht. Sag einmal, Schloss, willst du mich verarschen tun, wollen, müssen, kürzeln? Was? Sag einmal. Perfekt. Das wäre eine geschickte Art, das Schloss zu umgehen. Ausgezeichnet. Ja, wir werden einmal testen. Mal schauen, ob er überhaupt was wert ist. Ich hab keine Ahnung. Ich hab ihn ehrlich gesagt noch nie probiert. Ich glaub einmal, aber dann hab ich ihn wieder weg da. Ja, genau. So, wir suchen jetzt nochmal da draußen. Ansonsten mach ich einen kurzen Schnitt und werde dich dann im Nachhinein wieder dazu holen. Genau. Das Spiel ist jetzt mittlerweile knappe 7 Jahre alt. Aber jedes Mal, wenn ich da so steh und dann so schau, die Creation Engine hier, die alte, hat auch schon einige Jahre auf dem Buckel. Die haben sie damals ja schon in Oblivion, glaub ich, genommen. Die Farben, was diese alte Engine zusammenkriegt, da mit diesem rötlich-blauen Übergang. Hammer. Okay. Hier ist das, was ich gesucht hab. Genau. Her damit! Das is Spielzeitstreckung, was du da machst. Natürlich. Natürlich. Was anderes hab ich gar net vorgehabt. Ja. Was is da drinnen? Und falls du auf das Video kommst, ganz zufällig, dann freut's mich. Dann sag ich mal Grüß dich und ja, du bist halt da bei mir, ich bin ein bissel anders und das passt ja so, genau. Wie sagte einst Mama Murphy so schick und elegant, Spiel? Wie sagte Mama Murphy einst? Was, das wird einmal eine blühende Gemeinde, ein blühender Wirtschaftskreis und das ist die Realität. Mama Murphy, wo bist denn du? Du alte Komasauf-Variation. So, wart einmal. Jetzt war ich erst zwischen den Folgen war ich erst einkaufen, beziehungsweise verkaufen. Es is ja Wahnsinn, du. Es is ja Wahnsinn, du. Aber wart einmal. Da hätt ma Power-Rüstung. Weißt was? Wir gönnen uns. Bist du deppert? Wart mal kurz. Oh, canned dog food. Na gut. Bitte entschuldigen Sie die eigenartigen Geräusche. Eine Folge meiner rein mechanischen Bauweise. Ada is entschuldigt, wirklich. Also, nö, das is verziehen. Wie ma das so machen irgendwie, Baby. Boah. Ach so. Wart einmal. 79G, was hammer denn da noch? Aha. Wart einmal, kann ma das modifizieren? Ja! Dafür hab ich dann zum Schluss nix mehr. Ha, ha, ha. F, F. Ja, gehn ma da auf F, oder? Was haltst du davon? Das Aluminium is bei mir momentan immer so knapp. Unglaublich. Das schaut eh geil aus. Das hab ich gefunden bei den Mods. Und das hat mich so ein bissel an Transformers erinnert, weißt? Eigentlich wegen dem Käs hab ich's ja mitgenommen. Ich weiß, dass ich zu viel trage, Spiel. Wir werden das gleich ändern. Wir dann die Rüstungsteile, da war einer. Wir können uns ja bei Lust und Laune noch eine zusammenschrauben. War die auch da dazu einer? Vault New Children's Jumpsuit, was? Also, da hab ich mal ein bissel gespielt, wart einmal, da haben wir die auch da dazu einer. Is ja wurscht. Wir haben ja Zeit, wir haben ja Zeit. Wie du siehst, ich hab mir's da wieder ein bissel eigenartiger gemacht. So. Naja, naja, naja. Das kann man ja glatt lassen, oder? Gundam Power Armor oder wie das heißt, ich weiß es nicht. Mir hat's auf jeden Fall an Dings erinnert, an die Transformers. So, wart mal kurz, jetzt muss ich da schnell was. Jawohl. Ah, Hundefutter muss ich besorgen dafür. Na ja, da geht's aber ganz schön flott dazu, hä? Einmal kurz ESC verlassen. Wenn du noch nicht in Graygarden warst, guck's dir an. Da wird alles von Robotern betrieben. Na ja gut, da passt unser Transformer eh hin für einmal. Hier draußen muss man sich von Tag zu Tag hangeln. Das Commonwealth ist so groß. Wohin sollen wir als Nächstes gehen? Also die Rüstung schaut ja irre geil aus. Hat was. Die hat wirklich was, ja. Aber wir werden sie vorerst hier lassen. So. Ada, du stehst im Weg, Süße. Wir nehmen den Fusionskern trotzdem außer, weil ich nicht weiß, ob der Bug schon behoben ist. Aber ich glaub, den haben sie schon behoben. Irgendwann einmal. Vor 30 Milliarden Jahren. Jetzt muss ich was anderes schauen. Und zwar, ich hab mir da noch einen Mod runtergeladen. Mal schauen, ob's die gibt. Kleidung. Ich glaub nicht, dass die da dabei ist. Ich hab mir auch Dings runtergeladen, die Liberty Prime Power Rüstung. Allerdings, wirklich, was man alles mit einer Werkbank anstellen kann. Allerdings tue ich mir schwer, diese zu finden, weil ich die Wegbeschreibung auf der Mod-Seite nicht ganz kapier. Gut. Ja, irgendwas, hab ich nicht noch irgendwas installiert? Weiß ich nicht mehr. Kristallisierender Lauf. Standardkolben. Was haben wir da? Standardvisier, Leuchtvisier. Okay, Glasfaser fehlt uns wie immer. Ja. Naja. Wo könnt man dann Radau schlagen? Weißt was? Ich weiß, wo man Radau schlagen werden. Mal kurz, weißt was? Es ist schon so viel versteckt und so viel überall hinterlassen im ganzen Commonwealth, dass da jetzt auch nicht viel Unterschied dabei ist. Warte mal. Ich habe mir eine Mod runtergeladen. Wo bist du? Notop, Vault Shirt, nö. Skin Body, Vault 111, abschirmend. Achso, da haben wir schon die. Oder hab ich den nicht runtergeladen? Warte, muss ich mal was schauen. Entschuldigung, das ist ein bissl deppert Spiel, aber wie du siehst, ich bin grad ein bissl verwirrt, erwirrt und kerwirrt. Ja, na gut. Unser Charakter schaut eh schon aus wie ein Vollidiot. Da können wir ihm das gern tiefgreifender, ja, beibringen. Das ist Kates Rüstung, genau. Der Kate ihr Rüstung. Jetzt möchte ich aber diesen Kryolator ausprobieren. Das ist da. Wo könnt man den ausprobieren? Warte mal, ich hab eine Idee. Ich hab eine Idee. Mal schauen, ob da alles schon respawned ist. Wissen Sie, wohin Sie... Uah. Uah. Ziel ist in Reichweite. Also, ah ja, übrigens, das hab ich da noch gar nicht gesagt, gell? Ich hab eine Mod installiert, die die Behemoths besser darstellt oder anders darstellt. Aber leider hat sich der gedacht, ich verschwinde mal. Wir holen uns jetzt da oben die Affen und mal schauen, ob dieses Gewehr das überhaupt hinkriegt. Wow. Das ist nicht einmal schlecht. Ada, I need you. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Wie du siehst, er sieht ein bisschen anders aus und ist auch etwas dynamischer. Und hat auch gleich etwas mehr dabei. Hey! Wie kann ich dienen? Du kannst mir dienen, meine Süße, indem du den Scheiß da nimmst. Genau. Den hab ich jetzt noch immer nicht probiert, hab aber zwar keinen Bock mehr. Nö, hab ich nicht. Hab ich nicht, hab ich nicht, hab ich nicht. Meine Kleidung. Zum Essen haben wir genug da. Geeignete Blutprobe, bla bla blub. Tri, tra, trulala. Also das nimmt die Mods a. Ist a nur viel Gewicht. Ja. 23 Kilo. Wow. Jetzt siehst du mal, was das alles für ein Gewicht hat, wenn du die Mod nicht drin hast. Bringen wir es zu Ende. Schalte Waffen ab, Ma'am. Ja, Ada ist sehr fleißig, muss man sagen. Da ist noch irgendwo was. Ich schätze mal rein schätzomatisch da in diesem Gebäudchen. Achso, nein, so ein Kryolator ihr geben, gell? Ada, komm her mal, du. Hey! Ja? Geiles Nüdelchen. Wollen Sie Ihre Last etwas verringern? Ja, da die, ich will mir das Leben eigentlich noch schwerer machen. Hab ich ihn jetzt genommen? Ja. Probieren wir nochmal. Mehr als wie schief gehen kann's nicht. Obwohl er eigentlich null Schaden macht. Na, schauen wir mal. Aha. Und das war's jetzt, oder was? Wir könnten in Schwierigkeiten sein. War erfreulich einfach. Wow. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Verschwunden, aber nicht vergessen. Ja, wenn ich nur wisset. Wenn ich nur wisset, wie ich mit dem ziel. Ja. Hart wie Kruppstahl. Her damit. Ja, das werden wir alles zerlegen, das brauchen wir später noch fürs Bauen. Ja, und wie funktioniert der? Sie sind fort. Naja, nicht ganz, Ada. Keine Angst, Ma'am. Wir werden siegen. Nur versteh ich dieses Ding da nicht. Ja. Irgendwie kapier ich dieses Dings nicht. Sich getarnt haben. Naja, vielleicht ist ja das doch nicht so eine schlechte Waffe, wie ich immer geglaubt hab. Ich mein, er ist zwar ein bissel eisig, wie du siehst. Ach so. Das muss man mir auch mal sagen. Aber weißt was? Du kannst mir für später als Raider die Rüstung geben. Cool. Um den kümmere ich mich. Nichts. Gusch, Madame. Au! Wow. Ich bin fast begeistert. Widerstand ist zwecklos. Das sagst jetzt, Ada. Ja, aber wo? Ja, glaub mir's, Ada, ich bin aa grad scheißblind. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Ah, da oben is er schon. Den hätt ich jetzt aber net gesehen. Doch keine so große Bedrohung. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Bingo. Hat sich erledigt, Ada. Und mir is schon wieder kalt, also zah an. Entsichert. Das war der letzte von ihnen. Au. Naja, vielleicht kann man mit dem Kryolator ja wirklich was anfangen. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Sadisten-Armor und Survivor Helmet. Schaut aber aa geil aus. Supervisor Helmet. Nemm ma mit. Ich habe etwas entdeckt. Ja, Ada, das freut mich, dass du was entdeckt hast. 1 Kilo, ein Donut. Also Spiel, du hast dann einmal alle Tassen auf der Schleuder. Einfach weglaufen sollen. Gusch. Ich versteh aa net. Ich hab aa noch keinen Strahlbündler gefunden für sie. In ihrer Bewaffnung. Na, vielleicht bin ich blind. Gewaltprotokolle aktiviert. Ja, ja, Ada, du mit deine Gewaltprotokolle. Wechsle in den Suchmodus. Du hättest doch glatt Pornodarsteller werden können. Dann gabert's keine Gewaltprotokolle, dann gabert's Geilprotokolle. Na gut, hätten ma das soweit aa erledigt. Ergib dich, dann mach ich's schnell. Das war jetzt eine halbe Stunde vollgepackt mit nix. Das kennen ma am besten. Widerstand ist zwecklos. Also. Das war hoffentlich der letzte. Ich hoff's aa, Ada. Weil schon langsam wird diese Region etwas langweilig. Gut, jetzt habt's den neuen Behemoth gesehen mit dem neuen Outfit oder Aussehen oder sonstiges, wie du es immer nennen willst. Ich verabschiede mich hier vorerst mal von dir. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt, wir machen irgendwas mit irgendwo weiter. Und der Rest ergibt sich dann, wann ich soweit bin. Man sieht sich. Baba.